Oberbilliger Platt, das ist ein Ort vom Muselfränkischen, die ein bisschen vom Trieschen aber ganz viel vom Litzewoerischen hat. Das ist ja auch kein Wunder, wo ist Museldorf oberbillig, zwar am Trierer Land, aber direkt gehen über vom Litzewoerische wasserbillig lädt. Dazu ist nach der Saison, dass oberbillig politisch ein ganz junges Gemühen ist. Bis 1820, wo er das darf seit Urzeiten in der von der Gemühen Mertat am Herzogtum Litzewoerisch. Heiß immer ein paar Gedichte, da könnt ihr hören, wie mir so schwäzen. Den Aale-Barm, den Aale-Barm steht auf dem Bärsch, ganz allein an einer großer Pärsch. Sein Äst, die seffokiert ganz stäf, und dick blüht er mit Glitzerreif. Sturm und Rehen, die Rüsseln hin. Was tun die bloß mit mir am Sinn? So denkt hin Dachs an seiner Not, hin denkt doch manchmal und ein Dud. Dem Jetz bringt ihm neß Lebenskraft, ganz los steicht ihm den neue Saft. Hin also, ob er mal nicht mehr mit. Am April steht hin a voller Blit. Welch ist hin auch neß ebbes Wert. Bei der Bein hat sie so begehrt. Die verwinnen hin mit viel gesumm, und auch der Hummel, die mit gebrumm. Am Meer geht hin da nach mich schön, am Neue kläht aus Helmgrin. Da könnt doch schon ein Dauergast. Am Meer baut an ihm se Nast. Vergeß, se will all Schnee oren. Am Sommer aß se net mi a lehn. Der Käse noch neß ob da wird, die Idrin sogar bei ihm am Schiert. Am Herst kriegt ise Barm se Luhn. Ruht gulden Äpel, zieren sein Grun. Hin hat alt näß erfüllt se soll, et geht dre große Mandel voll. Doch hier mir loht de Bauersohn, de Petterloh, de bleibt nach Storn. Sein Fra, die sieht och voller Stolz, en as nacht se Schurt für Feierholz.